Hola, soy Andrés y soy estudiante alemán 2 en multilingüa. Para el festival voy a realizar la lectura en alemán de un cuento de los hermanos Grimm llamado El viejo sultán, de Alte Sultan. Es hatte ein Bauer einen treuen Hund, der Sultan hieß, der war alt geworden und hatte alle Zähne verloren, sodass nichts mehr festmachen konnte. Zu einer Zeit stand der Bauer mit seiner Frau vor der Haustüre und sprach: Den alten Sultan ließ ich morgen tot, der ist zu nichts mehr nütze. Die Frau, die Mitleid mit dem treuen Tiere hatte, antwortete, da uns so lange Jahre gedient hat und ehrlich bei uns gehalten, so könnten wir ihm wohl das Gnadebrot geben. Ei, was, sagte der Mann, du bist nicht recht gescheit, hat keine Zahn mehr im Maul. Und kein Dieb fürchtet sich vor ihm. Kann jetzt abgeben. Hat uns gedient, so hat sein gutes Fressen dafür gekriegt. Der arme Hund, der nicht weit davon in der Sonne ausgestreckt lag, hatte alles mit angehört und war traurig, dass morgen sein letzter Tag sein sollte. Hatte einen guten Freund, das war der Wolf. Zudem schlich abends hinaus in den Wald und klagte über das Schicksal, das ihm bevorstände. Hörige Vater, sagte der Wolf, sei guten Mutes, ich will dir aus deiner Not helfen. Ich habe etwas ausgedacht. Morgen in aller Frühe geht dein Herr mit seiner Frau ins Heu und sie nehmen ihr kleines Kind mit, weil niemand im Hause zurückbleibt. Sie klären das Kind während der Arbeit hinter die Hecke in der Schachtel zu liegen. Lege dich daneben, gleich als wolltest du es bewachen. Ich will dann aus dem Walde herauskommen und das Kind rauben. Du musst mir eifrig nachspringen, als wolltest du mir es wieder abhängen. Ich lasse es fallen und du bringst es den Eltern wieder zurück. Die glauben dann, du hättest es gerettet und sind viel zu dankbar, als dass sie dir ein Leid antun sollten. Im Gegenteil, du kommst in völlig Gnade und sie werden es dir an nichts mehr fehlen lassen. Der Anschlag gefiel dem Hund und wie ausgedacht war, so ward auch ausgeführt. Der Vater schrie, als den Wolf mit seinem Kinder durchs Feld laufen sah. Als es aber der alte Sultan zurückbrachte, da war früh, streichelte ihn und sagte, dir soll kein Herrchen gekrümmt werden, du sollst dein Gnadebrot essen, solange du lebst. Zu seiner Frau aber sprach geh gleich heim und koche dem alten Sultan einen Backbrei, den braucht nicht zu beißen, und bring das Kopfkissen aus meinem Bette, das schenk ich ihm zu seinem Lange. Von nun an hatte es der alte Sultan so gut, als sich nur wünschen könnte. Bald hernach besuchte ihn der Wolf und freute sich, dass alles so wohlgelogen war. Aber, Gevatter, sagte du wirst doch ein Auge zudrücken, wenn ich weigere, Gerechtigkeit deinem Herrn ein fettes Schaf gebrüllen. Es wird einem heutzutage schwer, sich durchzuschlagen. Darauf rechne nicht, antwortete der Hund, meinem Herrn bleibe ich treu, das darf ich nicht zugeben. Der Wolf meinte, das wäre nicht im Ernste gesprochen, kam in der Nacht herangeschlichen und wollte sich das Schaf holen. Aber der Bauer, dem der treue Sultan das Vorhaben des Wolfes verraten hatte, brachte ihm auf und kämmte ihm mit den Drechschlägen garstig die
Hache. Der Wolf müsste ausreißen, sprich aber dem Hund zu. Wach, du schlechter Geselle, dafür sollst du büßen. Am anderen Morgen schickte der Wolf das Schwein und ließ den Hund hinaus in der Wald fordern. Da wollten sie ihre Sache ausmachen. Der alte Sultan konnte keinen Beistand finden als eine Katze, die nur drei Beine hatte, und als sie zusammen hinausgingen, humpelte die arme Katze daher und streckte zugleich vor Schmerz den Schwanz in die Höhe. Der Wolf und sein Beistand waren schon an Ort und Stelle. Als sie aber ihren Gegner daher kommen sahen, meinten sie, er fürchte einen Säbel mit sich, weil sie den aufgerichteten Schwanz der Katze dafür ansehen. Und wenn das arme Tier so auf drei Beinen hüpfte, dachten sie nichts anderes, als es höre jedes Mal einen Stein auf, wollte damit auf sie werfen. Da ward ihnen bleiten Angst, der wilde Schwein verkroch sich ins Laub, und der Wolf sprang auf einen Baum. Der Hund und die Katze, als sie herankamen, wunderten sich, dass sich niemand sehen ließ. Das wilde Schwein aber hatte sich im Lauf nicht ganz verstecken können, sondern die Ohren ragten noch heraus, während die Katze sich bedächtig umschaute, spinnte das Schwein mit den Ohren. Die Katze, welche meinte, es regte sich da ein Maus, sprang darauf zu und bis herhaft hinein. Da erhob sich das Schwein mit großem Geschrei, lief fort und rief: Dort auf dem Baum, da sitzt der Schuldige. Der Hund und die Katze schauten hinauf und erblickten der Wolf, der schämte sich, dass er sich so furchtsam gezeigt hatte, und nahm von dem Hund den Frieden an.